Eine schöner als die andere. Das trifft wohl definitiv auf die Mabuse-Schwestern zu. Mozi Mabuse ist bekannt für ihre topgestylten Auftritte bei dem Erfolgsformat Let's Dance. Immer wieder überrascht die Horrorin ihre Fans mit tollen Kleidern und schicken Frisuren. Doch die 38-Jährige ist nur eine von drei Schwestern. Und ihre beiden kleinen Schwestern, Femelo und Otlile, stehen der schönen Tänzerin in nichts nach. Otlile, die jüngste in dem Power-Trio, ist ebenfalls eine talentierte Tänzerin. Sie schwingt sogar selbst eine Zeit lang bei Let's Dance das Tanzbein, während Femelo das Scheinwerferlicht und das öffentliche Leben eher meidet. Jetzt postet Mozi einige Videos und gemeinsame Fotos aus London auf ihrem Instagram-Profil. Alle drei vereint zu sehen, ist ein seltener Anblick und die Fans lieben es. Die Schwestern sehen sich wirklich zum Verwechseln ähnlich. Ihr seid so hübsch. Drillinge und eine hübscher als die andere sind nur einige der vielen begeisterten Reaktionen. Und da können wir nur zustimmen. - Bis zum nächsten Mal.